Die Horbacher Osterklapperer proben für ihren Einsatz. Die Klappern halten sie dabei vor die Brust und schütteln sie im typischen Horbacher Rhythmus. Die Klappern, das sind Holzbretter etwa so groß wie Frühstücksbrettchen, in deren Mitte 3 Holzklöppel befestigt sind. Die bewegen sich hin und her und schlagen auf beiden Seiten des Bretts auf. Doch nicht nur das Klappern muss geübt werden, sondern auch das Singen. Die Osterklapperer klappern und singen abwechselnd nach festen Vorgaben. Insgesamt ziehen sie von Karfreitagmorgen bis Kar-Samstagabend 9-mal durchs Dorf. Sie rufen mit ihrem Klappern und ihrem Gesang unter anderem zur Messe und ersetzen damit das Glockengeläut. Den Brauch gibt es schon seit mehr als 100 Jahren. Im Gegensatz zu heute gab es früher nur Klapperbuben, die Volksschüler aus den 7. und 8. Klassen, erinnert sich der Horbacher Ortsvorsteher Erhard Winter. Und zwar sind sie durch die Gasse gezogen, mit den gleichen Liedern, mit den gleichen Klappern und haben dann ihr Lied zum Besten getan. Nur war das natürlich nicht so der Klang, wenn nur 2, 3 Leute gehen, als wenn nur 20 gehen. Und am Ende ist dann natürlich auch gesammelt worden. Und da haben die Großen sozusagen, die haben das Geld bekommen und die Kleinen haben die Eier bekommen. Und die sind dann auch irgendwo im Felde dann gebacken worden. Inzwischen werden keine Eier mehr gespendet, sondern Geld. Das teilen die Kinder und Jugendlichen unter den Klapperern untereinander auf. Die Tradition des Osterklapperns war Ende des 20. Jahrhunderts so gut wie eingeschlafen. Nur eine Handvoll Klapperer zog damals noch durch Horbach. 1999 hat Tim Weber dann den Anstoß dafür gegeben, das Osterklappern wieder aufleben zu lassen. Ursprünglich wollte er seinen Enkeln den alten Brauch zeigen. Die kleine Gruppe, die bei uns am Haus vorbeilief, die habe ich dann abgefangen und hatte meine Klappern mit. Und da habe ich mit den Enkeln gesagt, jetzt klappern wir mit. Und da sind wir vom Haus am Parkplatz ein paar Runden gelaufen. Und die jungen Leute haben gesagt, Tim, geh doch mit, verstärk die Gruppe. Und das war der Ursprungsgedanke, um ein Jahr später das dann auf die Wege zu bringen, dass wir eine größere Gruppe zusammenbekamen. Die Osterklapperer sind gut organisiert. Für den Einsatz an Ostern gibt es Pläne. Es gibt einen genauen Laufweg durchs Dorf und die 4 Gruppen haben Kappen in jeweils derselben Farbe auf. Eine Gaudi sei das Osterklappern aber nicht, betonen die Klapperer. Es gehe vielmehr darum, eine alte Tradition mit Achtung und Respekt aufrechtzuerhalten. Für Toni Habermann ist das alljährliche Klappern ein ganz besonderes Erlebnis. Es hat so was Erhabenes, wenn man dann früh morgens, ca. 5:30, in der Ortsmitte zusammensteht mit der ganzen Gruppe mit 80 bis 100, 110 Leuten. Und es geht dann auf Kommando los und die Gruppen teilen sich dann in die einzelnen 4 Himmelsrichtungen oder Gebiete. Man hört sich dann gegenseitig, die Sonne geht auf und auch unser sehr schönes Millenniumskreuz ist dann auch beleuchtet. Man sieht das von weitem schon. Es ist also ein tolles Erlebnis, einfach da auch dabei zu sein. Und auch, denke ich mal, etwas, das jedem, der dabei war, sehr lange, vielleicht ein Leben lang in Erinnerung bleibt. Die Oma. Jeder wie er will. Die Oma. Auf geht's. Wie alt ist die Oma? Nochmal, auf geht's.